ich kann das auch verstehen, dass das ganz schön viel Respekt in uns auslöst, weil es ist verdammt interessant, in dieser menschlichen Erfahrung mit einem offenen Herzen und einem offenen Geist angstfrei zu sein. Hallo, ich bin Peri Soilu und du bist hier beim Happy Cool Love Podcast, dein Podcast für mehr Lebenssinn, Bewusstsein und Klarheit. Heute sind wir wieder hier nach einer 2-wöchigen Pause. Ich war etwas im Urlaub und komme mit ganz neuen Eindrücken wieder zurück nach Hamburg, obwohl Hamburg fast genauso warm ist wie der Urlaubsort. Ich hoffe natürlich, dass dir gut geht, dass du die letzten 2 Wochen friedlich und in Freude und Dankbarkeit verbringen konntest. Heute, wie immer hier im Podcast, nehmen wir uns einen guten Freund zur Seite, um diese menschliche Erfahrung in der Tiefe zu betrachten. Dieser gute Freund heißt ein Kurs in Wundern. Ein Kurs in Wundern ist ein Training für unseren Geist, damit wir das derzeit dominante Angst-Ego-Denksystem ablegen lernen und es mit einem liebevollen Denksystem ersetzen können. Heute in der Folge 309 vom Happy Cool Love Podcast will ich nochmal mit dir gemeinsam kontemplieren. Falls kontemplieren ein Wort für dich ist, was du noch nicht so ganz greifen kannst, kontemplieren ist eine Mischung, würde ich jetzt mal sagen, zwischen sich auf etwas konzentrieren und Meditation. Es ist so ein meditatives mit etwas sein, während du deinem Alltag weiterhin Platz gibst. Also es ist nichts, für was du wirklich aktiv stoppen musst. Es ist so ein innerliches Stoppen, eine innerliche Pause, damit du mit einer Fragestellung oder mit einem Thema innerlich in die Tiefe gehst. Du agierst nicht oder du reagierst nicht, sondern du sitzt damit. Mit einem ganz offenen Bewusstsein, mit einem offenen Herzen und schaust so, was sich dir zeigt. Und manchmal mögen wir auch nicht, was sich in unserer Kontemplation so aufzeigt. Aber ich finde es immer hilfreich, weil es ist eine Methode, wie wir in die Tiefe gehen können. Womit ich heute kontemplieren möchte und dich dazu einladen möchte, mir zu folgen, ist, wie wir den Kurs nutzen, um uns hier davon begleiten zu lassen. Weil ein Kurs im Wundern ist dazu da, dass es uns hier auf dieser menschlichen Ebene begleitet. Und manche von uns haben eine Interpretation des Kurses, der nächste hat wieder eine andere. Manche überschneiden sich nicht. So ist es halt. Weil hier auf dieser menschlichen Ebene, da ist es so, dass wir eine Wahrnehmung haben. Und Wahrnehmung, so geklärt sie auch sind, können sich dennoch voneinander unterscheiden. Du merkst ja, es gibt 8 Milliarden Menschen auf dieser Welt und wenn du mit diesen gesamten 8 Milliarden Menschen sprechen würdest, was natürlich unmöglich ist, wirst du merken, dass nicht einer 100% mit dem anderen übereinstimmt. Da gibt's manchmal große Unterschiede und manchmal auch nur kleine Unterschiede, aber Wahrnehmungen können sich verändern über die Zeit. Nur die Erkenntnis ist immer gleich. Also, deshalb können wir ein Werk wie ein Kurs im Wundern nehmen und ich mit meinem Bewusstsein könnte das draus lesen und das für meinen Alltag mitnehmen und du könntest etwas ganz anderes mitnehmen und beides ist aber okay, weil niemand kann uns vorschreiben, wie wir den Kurs zu interpretieren haben oder zu verstehen haben oder ihn in unserem Alltag umsetzen. Jeder geht also so, wie es sich in seinem Herzen für richtig anfühlt. Und wir können keinem Vorschriften machen, wie der Kurs zu verstehen ist. Und deshalb möchte ich gleich mit dir auf etwas gucken, was ich glaube auch missverstanden werden kann aus dem Kurs, wobei ich gleichzeitig auch niemanden sage, hey, du musst meiner Idee oder meinem Verständnis dafür folgen, sondern ich möchte das ja kontemplieren mit dir gemeinsam, um zu schauen, was dabei bei mir hochkommt. Und ich stelle das einfach in den Raum. Und du machst damit, was du willst. Du kannst auch sagen, hey, ich finde das total bescheuert und ich kann dem nichts abgewinnen, danke Peri, aber nichts für mich. Oder du sagst so, ich kann dem was abgewinnen, das resoniert mit mir, vielen Dank für den Hinweis. Jetzt gehe ich mit dieser Frage, die wir gleich gemeinsam kontemplieren werden, anders um. Also, das, was ein Kurs im Wundern in die Welt tut. Was der Kurs vor allem lehrt, ist, dass diese Welt, der Körper, das Universum, alles, was wir sehen, auf dieser menschlichen Ebene Illusion ist. Das ist, was der Kurs sagt. Jedoch kann das, je nachdem, wo du bist und wer du bist, was dich geprägt hat, wo dein Bewusstsein ist, anders ausgelegt werden auf dieser menschlichen Ebene. Ich glaube, Menschen, die das erste Mal hören und
irgendwie den Kurs nicht kennen, denken, ja, was heißt denn, dass das alles Illusion ist? Kann ich mich dann zurücklehnen und muss nichts mehr machen? Ist das dann meine pauschale Ausrede, um einfach passiv zu werden? Und auch Menschen, die den Kurs nehmen, nutzen das manchmal als ihre eine Antwort auf alles, was sich ihnen zeigt oder was sich anderen zeigt. Hey, ist doch alles Illusion. Das ist Illusion, du bist Illusion, die Schule ist Illusion, eine Uni ist Illusion, Essen ist Illusion, die Sonne ist Illusion, ein Baum ist Illusion, deine Katze ist Illusion, alles Illusion. Was machst du dir eigentlich so viele Gedanken? Und genau mit dieser Idee, dass alles Illusion ist und wie wir diese Bewandtnis nutzen, möchte ich mit dir in die Tiefe gehen, also kontemplieren heute. Ich hoffe, du hast Lust drauf. Ich habe ja selber schon so ein bisschen damit gesessen, bevor ich hier auf Aufnahme gedrückt habe mit diesem Video. Also habe ich natürlich schon so ein paar Gedanken dazu vorbereitet. Und der erste Gedanke, der mir kommt, wenn ich diese Aussage habe oder diese Tatsache, dass alles Illusion ist, weil ich glaube ja daran, was der Kurs sagt, dass diese menschliche Ebene nur Illusion ist. Nur wie gehe ich damit um? Nutze ich das als eine Ausrede oder nutze ich das, um noch mehr hier zu sein? Das sind die beiden Optionen, die sich mir so zeigen. Also, das Erste, was mir kommt, wenn ich damit sitze, eine Pause generiere mit dieser Idee, dass alles Illusion ist und dass wir das auch ganz schön weit treiben können als Schülerinnen und Schüler von Ein Kurs in Wundern, diese Aussage zu benutzen, ist, dass ich das Gefühl habe, dass daraus eine Ausrede entstehen kann, eine perfekte Ausrede, nicht wirklich hinzusehen, nicht wirklich hier zu sein, nicht vollkommen in diese menschliche Erfahrung einzutauchen mit dem Wissen, dass du mehr bist als diese menschliche Erfahrung. Weil wenn ich die ganze Zeit pauschal sage, okay, alles ist Illusion, du musst dich gar nicht drum kümmern, was ist denn dann meine Aufgabe hier? Allen das zu sagen? Nur passiv rumzusitzen auf meinem Thron und so zu tun, als hätte ich alles schon geschnallt und müsste nichts mehr tun? Ich finde so schwer, dass, wenn das immer nur meine Antwort ist, noch irgendwie mit dieser Welt in Aktion zu treten. Weil ich würde ja dann auch dorthin gehen, dass alles, was ich tue und wofür ich mich berufen fühle, nur die Illusion verstärkt. Weil der Kurs, der macht uns ja auch darauf aufmerksam, wenn du mit dem Ego gehst und die Lieblosigkeit dieser Welt auch noch bestätigst, bekräftigst du sie ja. Wir wollen die Illusion nicht bestätigen, wir wollen sie nicht bekräftigen. Das ist ja auch immer wieder so eine Fragestellung, wann bestätige ich die Illusion des Ego? Weil das Ego ist ja dieser lieblose Anteil in uns, der uns einredet, dass wir Angst haben müssen und das Menschsein das Einzige ist, was es gibt. Und womit bestätige ich die Illusion nicht? Und ich glaube, deshalb ist es manchmal so ein bisschen wackelig. Was mache ich denn mit dieser Aussage, dass alles Illusion ist? Wenn ich jemanden tröste, bestätige ich damit die Illusion. Wenn ich jemanden etwas mitgebe wie Kritik, bestätige ich dann damit die Illusion? Ich würde sagen, dass es ganz darauf ankommt, aus welchem Bewusstsein du das machst. Wenn du das geklärt tust, aus der Liebe heraus, mit einem Bewusstsein für mehr, glaube ich nicht, dass du die Illusion bestätigst. Was ich glaube oder was bei mir hochkommt, wenn ich mit dieser Aussage sitze, was mache ich denn mit der Welt, wenn alles eine Illusion ist, darf ich dann die ganze Zeit darauf verweisen und nichts mehr tun, dann glaube ich, dass das, wie gesagt, eine Ausrede dafür sein kann, nicht voll und ganz hier in dieser menschlichen Erfahrung zu sein, mit einem Bewusstsein für dein wahres Selbst. Und ich kann das auch verstehen, dass das ganz schön viel Respekt in uns auslöst, weil es ist verdammt interessant, in dieser menschlichen Erfahrung mit einem offenen Herzen und einem offenen Geist angstfrei zu sein. Und für jeden, dem der Schrecken noch mitten im Herz sitzt, ist das, glaube ich, die größte Aufgabe. Also für uns alle immer mal wieder, ne? Also auch alle von uns, die Ein Kurs in Wundern als Lehrer empfinden, haben Herausforderung damit, ihr Herz offen zu halten. Aber ich glaube, wenn ich diese Tatsache, dass diese Welt Illusion ist, dass alles nur Illusion ist, immer wieder benutze ich das als ein Schutzschild, um nicht mein Herz zu öffnen, um nicht ganz hier zu sein. Das ist die Versuchung, beziehungsweise diese Falle,
die mit dieser pauschalen Aussage kommt. Das heißt nicht, dass das nicht auch irgendwann mal eine Bewandtnis hat, dass wir das mit jemandem teilen, dass wir diese Wahrheit mit jemandem teilen. Aber wenn das meine pauschale Antwort ist, um alles verstummen zu lassen, dann muss ich mich fragen, warum tue ich das? Helfe ich wirklich? Ist das wirklich liebevoll oder nicht? Gebe ich damit wirklich oder nehme ich vielleicht? Für mich heißt es, dass wenn ich nicht wachsam bin, was ich da tue, dass ich tatsächlich so eine Art spirituellen Bypass lege. Ich gehe nicht durch die Angst zurück ins Licht, ich gehe um die Angst und denke dann, ich bin im Licht. Und ich denke dann, ich bin im Licht. Du kannst nicht um die Angst herum und dann im Licht sein. Das wird nicht klappen. Sogar der Kurs sagt, du musst durch die Angst. Es ist für uns die Aufgabe, Verantwortung für die Lieblosigkeit, Verantwortung für die Angst zu tragen, die wir hier haben, auch wenn sie eine Illusion ist. Ich bin in einer Illusion, die Illusion auflösen, transformieren darf. Und das passiert nicht dadurch, dass ich pauschal jedem sage, hey, du musst dich um nichts mehr kümmern, weil alles ist eh Illusion. Krieg, Illusion. Essen, Illusion. Kleidung, Illusion. Medien, Illusion, alles Illusion. Warum bist du eigentlich die ganze Zeit so busy damit, irgendetwas zu tun? Ist doch eh egal, wir sind in Wirklichkeit doch gar nicht hier, also chill doch mal. Also sobald wir etwas bewirken wollen oder dienlich sein wollen, könnte jemand dann mit dem Kurs um die Ecke kommen und sagen, hey, warum tust du überhaupt irgendetwas? Chill doch mal, weil alles eh Illusion. Als wenn es so etwas ist, was die Welt verstummen lassen soll. Aber ganz ehrlich, lass uns das mal zu Ende denken und nicht nur bis dorthin denken, wo es gemütlich für uns ist. Wenn alles Illusion ist, was machst du mit einem Menschen, der gerade seinen Job verloren hat? Sagst du, ey, kein Problem, ist eh nur Illusion, dein Job war Illusion, dein Boss war Illusion? Oder ein Menschen, der eine richtig, richtig harte Kindheit hatte, wo er missbraucht worden ist, sagst du, ach, deine Kindheit war nur Illusion, ist nicht so wichtig. Sei doch jetzt endlich nur dankbar und vergebe die ganze Zeit. Oder ein Menschen, dessen Katze gerade überfahren worden ist. Oder jemand, der gerade blutet. Oder ein Kind, das gerade weint. Gehe ich da hin und sage, hey, alles nur Illusion. Was ist denn eigentlich dein Problem? Und dann denk das mal weiter für die Person, die davon überzeugt ist, dass die einzige Aufgabe, die sie hat, jedem mitzuteilen, dass alles Illusion ist. Darf die Person eigentlich noch essen? Weil Essen ist ja auch Illusion. Zu essen bestätigt ja dann auch die Illusion, weil ich denke, ich muss diesem illusorischen Körper illusorisches Essen zugeben, damit er funktioniert. Und darf ich dann Klamotten tragen? Darf ich mich im Winter vor der Kälte schützen? Ist ja alles nur Illusion. Darf ich überhaupt was sagen? Weil meine Worte sind ja auch Illusion. Also wo hört denn dann die Idee auf, jedem mitzuteilen, dass alles Illusion ist? Ist so meine Frage, wenn ich damit sitze. Ich weiß nicht, ob dir dieselben Fragen kommen oder vielleicht auch andere, teile sie gern mit mir, weil wenn ich das zu Ende stricke und nicht nur dort stoppe, wo es für mich gemütlich ist, damit ich jeden still mache, lande ich dort, dass ich eigentlich gar nichts darf, bis auf Tod umfallen. Was ich glaube, wenn ich mit dieser Aussage, alles ist nur Illusion, sitze, ist, dass der Kurs zuallererst mit uns spricht. Die wir Schülerinnen und Schüler von Ein Kurs in Wundern sind. Wir dürfen diese Aussage verinnerlichen. Wir sind nicht dafür da, um sie pauschal in die Welt zu kommunizieren. Ich weiß nicht, wem das was bringt. Ich teile das mit den Menschen, die sich auch vom Kurs gerufen fühlen, vom Kurs irgendwie bewegt fühlen. Und ich gehe doch nicht in irgendeinen Laden und will jemanden im Laden davon überzeugen, dass das alles Illusion ist und der aufhören darf, alles zu tun, was er gerade tut. Wem hilft denn das? Diese Aussage gilt zuallererst für uns. Wir dürfen sie verinnerlichen. Wir dürfen sie leben, damit wir dienlich sind, damit wir ein Segen sind für uns und unsere Umwelt. Und wenn ich sie pauschal die ganze Zeit in die Welt kommuniziere, empfinde ich mich nicht als wirklich dienlich. Wir wollen ja damit, dass wir diese Aussage verstehen und sie verinnerlichen und leben, Verbundenheit pflegen und nicht Trennung. Der Kurs sagt ja selbst, dass er uns innerhalb dieser menschlich-illusorischen Erfahrung dienlich ist, weil wenn wir zurück in der Erkenntnis sind, zurück im Himmel, da ist alles klar, da gibt's keine Fragen, da brauchen wir keinen Kurs, da brauchen wir keine Vergebung, weil all das ist Teil dieser illusorischen Welt. Aber
Das Ego lässt uns ja nicht los, bloß weil wir den Kurs finden, da waren wir ja schon ganz häufig in diesem Podcast, sondern es folgt dir auf Schritt und Tritt und versucht den Kurs immer noch dafür zu nutzen, dass du dich irgendwie besonders fühlst. Und dieses ich hab's voll erfasst. Die Welt ist Illusion, ich bin Illusion, alle sind Illusion, Medien sind Illusion, Politiker sind Illusion und ich muss das nur der Welt mitteilen, dann ist alles gut und alle anderen haben es noch nicht kapiert, führt vielleicht auch wieder dazu, dass man sich irgendwie besonders und überlegen fühlt, weil man denkt, man hat etwas geschnallt, was die anderen Kursschüler noch nicht geschnallt haben. Obacht mit dieser Liebe für die Besonderheit, die das Ego hat. Das ist alles, was ich darin sehe. Obacht. Du musst dich echt knallhart, ehrlich hinterfragen, ob da irgend so ein Funken von, ach, ich bin doch so besonders, weil ich hab's voll geschnallt und keine andere Person hat's bis dato geschnallt und ich muss es den anderen nur sagen, weil die sind alle zu blind und zu in der Dunkelheit und träumen noch so sehr. Obacht damit. Die Obacht gilt natürlich auch für uns, ne? Also wir dürfen uns auch immer selbst hinterfragen, hat sich das Ego wieder auf die Reise mit dem Kurs bei mir eingeschlichen? Und meist wird die Antwort auch ja lauten, weil wir sind hier auch immer wieder am Stolpern. Wir werden immer wieder herausgefordert werden, ob wir nun Schülerinnen und Schüler von einem Kurs im Wundern sind oder nicht. Das heißt ja nicht, dass du nie wieder irgendwie eine Herausforderung hast. Das heißt ja nicht, dass du auf dem Thron sitzt und jetzt irgendwie die Welt überblickst und sagst, ich hab's voll geschnallt und ihr da unten, ihr armen Würstchen noch nicht, sondern du bist ja Teil dieser Welt. Du bist ja Teil dieser Menschheit und du darfst den Kurs dort anwenden, wo es drauf ankommt, nämlich in deinem Alltag mit deinen Liebsten, mit deinen Mitmenschen, um zu überprüfen, wo hört meine Toleranz wieder auf und wo will ich wieder verurteilen und wo darf ich wieder vergeben. Das passiert nicht, wenn du da oben auf dem Thron sitzt und denkst, alles nur Illusion, ich muss mich da gar nicht mehr einbringen. Das wird dort nicht passieren, das garantiere ich dir. Vor allem, was diese Aussage auch machen kann, wenn wir sie pauschal auf alles anwenden, ist, dass sie uns ganz schön passiv machen kann. Wir sitzen da so schön gemütlich auf unserem Thron und denken, wir müssen uns ja gar nicht mehr einbringen. Ich aber finde nicht, dass der Kurs Passivität lehrt. Ich lese uns dazu mal was aus dem Kurs vor. Bete darum, dass die Wiederkunft bald sein möge, doch lass es nicht darauf beruhen. Sie bedarf deiner Augen und Ohren, Hände und Füße. Sie bedarf deiner Stimme, am meisten aber bedarf sie deiner Bereitwilligkeit. Ich finde nicht, dass das sehr passiv klingt und ich finde auch nicht, dass der Autor dieses Werkes, nämlich Jesus, passiv war. Also wir dürfen wirklich vorsichtig sein, wie wir manche Aussagen des Kurses interpretieren und was sie uns vielleicht bringen auf einer Ego-Ebene und ob sie wirklich so gemeint sind vom Kurs. Aber hey, wir können niemals für jemanden bestimmen, wie er den Kurs interpretiert. Wir können nur dazu einladen, nochmal zu reflektieren und dann dürfen wir loslassen. Du bist aus meiner Sicht nicht hier, um den Kurs zu nutzen, um dich von der Welt abzuwenden, weil sie ja nur Illusion ist. Eher das Gegenteil. Da du verstehst, dass sie Illusion ist, kannst du voll und ganz diese menschliche Erfahrung aus einem höheren Bewusstsein machen und so einen liebevollen Unterschied für diese Welt machen. Und wenn ich die Leute betrachte, die diese Wahrheit wirklich gelebt haben, so Menschen wie Thich Nhat Hanh oder Ram Dass, habe ich das Gefühl, dass die im Gegenteil zu Passivität noch mehr Mitgefühl hatten mit der Menschheit und mit jedem von uns und noch mehr Liebe und noch mehr Verständnis. Das waren die liebevollsten und sanftmütigsten Erscheinungen hier und nicht die passivsten. Im Handbuch für Lehrer lesen wir noch eine interessante Sache, nämlich, dass wir nur einen vollkommenen Lehrer auf dieser Welt brauchen, um die Welt zu erlösen. Nun können wir uns hinterfragen, wenn wir so erhaben von uns geben, dass die Welt nur Illusion ist und wir nichts tun müssen, weil wir sonst die Illusion bestärken und deswegen uns einfach nur zurücklehnen und immer wieder diese Antwort haben, sehe ich bereits eine Welt, die erlöst ist. Wenn nicht, bin ich nicht dieser vollkommene Lehrer, der die Welt erlöst hat. Also habe ich vielleicht noch Arbeit zu tun und schwebe nicht 2 Zentimeter über dem Boden. Ich sehe noch nicht eine Welt, die erlöst ist. Ich sehe oft genug eine sehr friedliche Welt. Ich bin sehr dankbar für diese Welt. Ich bin dankbar für jede Erfahrung, die ich hier mache, auch wenn sie nicht immer nur
gemütlich ist, will ich jetzt mal sagen. Ich glaube, mit dem Kurs habe ich eine Art, mit den Dingen, die hier passieren für mich oder mit meinen Fehlern oder mit meinem Stolpern, habe ich eine Art gelernt, anders damit umzugehen. Ich stehe viel schneller auf. Ich bin viel schneller wieder in der Dankbarkeit, viel schneller im Frieden, als ich es früher war. Aber würde ich sagen, ich bin schon so weit, dass ich nur Frieden sehe oder eine erlöste Welt? Nein. Bin ich nicht. Und ich kenne diese Person nicht oder diese Seele nicht, die in einem menschlichen Körper steckt, die total erleuchtet ist. Es gibt Erscheinungen hier, so wie Eckhart Tolle oder Byron Katie, die empfinde ich als sehr, sehr bewusst. Aber ich weiß nicht, ob irgendwo auf dieser Welt irgendjemand Jesus-ähnliches noch ist. Vielleicht, bestimmt. Ich kenne diese Person nicht. Und deshalb hilft uns vielleicht bescheiden zu sein auf diesem Weg zurück nach Hause und mehr in das Ich weiß nicht, wo ich bin, ich weiß nicht, wozu etwas dient, Gefühl zurückzufinden. Wenn ich weiterhin mit dieser Aussage sitze und mit dieser Beobachtung, dass manche Schüler diese Aussage, alles ist Illusion, nutzen, um sich zurückzulehnen und das als Pauschalantwort zu benutzen, dann lande ich auch dort, dass ich glaube, dass man, wenn man so Gedanken hat, sich irgendwie innerlich irgendwann bei einer Sackgasse befindet. Man endet wirklich in einer Sackgasse. Und ich glaube, dass Menschen, die so den Kurs interpretieren, das ist zumindest mein Gefühl dafür, auch außen diese Sackgasse spüren werden. Sie werden immer an Grenzen stoßen mit anderen Menschen. Es geht nur bis zu einem bestimmten Level und dann sagen andere Menschen, hier ist meine Grenze. Weil innerlich kann sich dadurch nur eine Grenze zeigen, dass ich mir immer wieder etwas sage, damit ich nichts mehr tun muss. Ich lande irgendwie in so einem ganz merkwürdigen Gedankenkonstrukt, den keiner mehr folgen kann und wo ich selber wahrscheinlich echt es schwer habe, wieder herauszukommen. Ich habe da echt viel Mitgefühl für, weil ich fühle, wenn ich die Gene Keys da wieder mit reinbringe, dass das eine Linie 5 ist, die sich ihr eigenes Gefängnis geschaffen hat. Ich lasse das jetzt mal so stehen, weil vielleicht jemand, der sich auch mit den Gene Keys auskennt, versteht, warum ich hier die Linie 5 erwähne, weil das ist die Linie, die so klug ist, dass sie sich selbst in ihrem Kopf so völlig verworrene Geschichten erzählt hat, die angeblich die Wahrheit sind und da selbst nicht mehr rausfindet. Da muss etwas echt Krasses passieren oder die Gnade Gottes ihn besuchen oder sie besuchen, damit sie aus diesem eigenen, ich weiß gar nicht, wie ich es nennen soll, außer Gedankenlabyrinth wieder herausfindet. Das ist die Schattenfrequenz der Linie 5. Die Linie 5 kann auch echt Großartiges bewirken, wenn sie in ihrer Gabenfrequenz ist. Ich habe da echt viel Mitgefühl für, weil es ist sehr schwer, sich selbst einzugestehen, dass man da vielleicht auf dem Holzweg ist mit der Interpretation einer bestimmten Aussage. Und wer sind wir schon zu wissen, wozu das alles dient? Ich sitze mit dieser Aussage, alles ist Illusion und wofür sie manche Menschen nutzen, nur um zu reflektieren, ob sich das stimmig für mich anfühlt. Und es fühlt sich nicht stimmig für mich an, diese Aussage zu nutzen, um jeden stumm zu machen, um jeden zu zeigen, ich habe den Kurs erfasst und du nicht. Aber ich kann niemanden davon überzeugen, es genauso zu sehen wie ich. Wo ich letztendlich ende, ist, dass ich denke und fühle, dass diese menschliche Erfahrung eine Bewandtnis hat. Wenn ich sie nicht machen sollte, würde ich jetzt nicht in diesem Lerninstrument stecken. Also, warum nutze ich nicht dieses Lerninstrument, um voll und ganz hier zu sein, um voll und ganz in dieser menschlichen Erfahrung zu sein, mit einem höheren Bewusstsein, das ich dazu hole und so einen gesunden Abstand zu all diesen Gedanken haben kann, die mir als Mensch auch kommen. Also die Kunst ist nicht apathisch zu sein, sondern die Kunst ist zu sagen, okay, wenn ich schon mal diese menschliche Erfahrung gebucht habe, dann mache ich sie auch voll und ganz, aber aus einem höheren Bewusstsein heraus so, dass ich wirklich die Illusionen transformieren kann, die sich mir zeigen, mit Hilfe des Heiligen Geistes. Auch wenn es natürlich stimmt, dass die Welt und du und die menschlichen Hüllen alles nur Illusion sind, ist es nicht etwas,
was ich irgendwie pausenlos in die Welt kommunizieren muss, sondern es ist eine Erinnerung für mich als Schülerin von Ein Kurs in Wundern, damit ich meine Perspektive richtig setze, damit ich verstehe, was wichtig ist und was nicht wichtig ist. Es pausenlos mit der Welt zu teilen, die es hören will oder nicht hören will, ich weiß nicht, wem das dient. Was dienlich ist, ist Bescheidenheit. Was dienlich ist, dass du die Wahrheiten, die der Kurs mit dir teilt, so authentisch wie du kannst zu leben. Ich habe die Erfahrung gemacht, dass du dann vor allem andere Menschen inspirierst. Und letztendlich haben wir alle das Privileg, den Kurs so zu interpretieren, so in unseren Alltag zu übersetzen, wie es uns in den Kram passt. Da kann uns keiner Vorschriften machen. Und da ist eine Freiheit, die uns niemand nehmen kann und die wir einsetzen können, wie wir es wollen. Ich weiß nicht, wozu es dient, dass wir alle den Kurs doch manchmal auch ganz anders nutzen, um uns den Alltag zu erleichtern. Und manchmal frage ich mich wirklich, ob es eine Erleichterung ist oder vielleicht doch etwas, was das Leben komplexer macht, ohne dass es uns sofort auffällt. Wir nutzen oder benutzen den Kurs so, wie es uns gerade gefällt, so wie wir es auch mehr oder weniger mit Jesus machen, der eine ganz, ganz klare und einfache Botschaft hatte. Lehre nur Liebe, weil du nur Liebe bist. Was wir aus dieser Botschaft gemacht haben in den letzten 2000 Jahren, ja, damit könnten wir auch mal sitzen, aber das ist vielleicht etwas für eine andere Happy Cool Love Podcast Folge. Ich lass dich jetzt mal gehen und hoffe, dass du das ein oder andere für dich mitnehmen kannst, um selber damit weiterzusitzen und zu kontemplieren. Und falls du deine Gedanken mit mir teilen magst über das, was wir gerade hier miteinander besprochen haben, freue ich mich immer drüber. Hier unter dieser Podcast-Folge auf YouTube oder gerne auch auf Spotify. Ansonsten hoffe ich, dass du eine wundervolle, sonnige Restwoche hast und wir hören ganz bald wieder voneinander. Deine Peri.